Musik Du hast ganz vergessen, dein Auto abzuschließen. Danke. Da hast du ja nochmal Glück gehabt. Glück, dass sich keiner angezeigt hat! Es ist verboten, seinen Wagen unverschlossen stehen zu lassen. Verführung zum Diebstahl nennt man so etwas. Das kann teuer werden. Was ist, wenn du ein Cabrio hast? Was wohl, was wohl? Das hast du auch nicht offen stehen lassen. Selbstverständlich muss das Verdeck geschlossen sein. So viel Unwissenheit schreit doch zum Himmel. Nur gut, dass du dir kein Cabrio leisten kannst. So, so ahnungslos wie du durch die Welt haulst, da können wir vom Glück sagen, dass du nur frei rumlaufen darfst. Ich hätte dich anzeigen können! Hm! Musik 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 Vielen Dank.